Hier ist einmal die Liste der Schlüsselwörter von Java bzw. der Hamstersprache. Die brauchen wir uns jetzt nicht im Einzelnen anzuschauen. Sie sollten nur wissen, wo Sie sie eventuell mal finden. Das sind hier genau die Schlüsselwörter von Java in der Version 1.5 oder 5, wie es allgemein auch heißt. 5.0